Hallo und herzlich willkommen bei der Scooterschrauber. Dazu kann ich nur sagen, Schneeglöckchen klingelingeling, Schneeglöckchen kling. Ja, ihr seht, es schneit. Mal gucken, ob es durchschneit oder nicht durchschneit. Wir lassen uns mal überraschen. Was machen wir heute? Ja, wir machen heute eine Trennarbeit, würde ich mal sagen, da ich ja was Bestimmtes vorhabe. Nochmals herzlich willkommen bei der Scooterschraube. Heute geht es natürlich könnte man sagen, nicht um einen Roller. Heute geht es um den Streaming-Raum, würde ich mal glatt so auslegen. Ich habe mir da was einfallen lassen, was, ich sage mal, Wärme und Gemütlichkeit in diesen Raum bringen soll. Von daher würde ich sagen, lasst uns mal zusammen etwas arbeiten. Mittlerweile kennt ihr hier schon mein extra neues Schränkchen, was ich für dieses Zimmer geholt hatte. Aber das Ganze reicht mir hier noch nicht. Ich möchte noch was dazu bringen. Und zwar was Extravagantes. Wie gesagt, Gemütlichkeit, Wärme für die Stimmung. Ja, und da würde ich doch sagen, lasst uns erstmal diesen Schrank in diese Ecke rücken, dass wir auch für unsere Stimmung genug Platz haben. Ja, was brauche ich dazu? 2 stabile Arme. Ich möchte nämlich versuchen, ob ich diesen Schrank im Ganzen bewegen kann, natürlich vorsichtig bewegen kann, um ihn in die Ecke rüberrücken zu können. Ja, wir probieren es mal, ansonsten muss ich ihn wahrscheinlich ausräumen. Peter, ab mit dir in die Ecke und schämen. Na, das könnte manchmal vielleicht sogar stimmen. Ich versuche jetzt das Teil mal zu bewegen. Ja, ich habe ein bisschen Angst. Aber das funktioniert einfacher als ich dachte. Also, weiter damit. Aber immer schön vorsichtig. Jetzt muss ich erstmal Maß nehmen. Ich brauche, sage und schreibe, einen Platz oder eine Breite von wenigstens fast 70 cm. Diese 70 cm kommen an die Wand. Ich habe eine Weite von, ja, ich würde mal sagen 75 cm. Also das Teil, was ich anbringen möchte an die Wand, hat 61 cm. Also 61, hier wo mein Daumen ist, hier 61 cm. Das könnte recht gut klar gehen. Das heißt, ich zeige euch mal, um was es geht. Ich würde sagen, ich lüfte mal das Geheimnis. Und ihr könnt sehen, um was es sich handelt. Genau, es handelt sich um ein Ethanolkamin, könnte man glatt sagen. Der war natürlich schon hier in der Wohnung in Gebrauch, aber ich möchte ihn einfach umsetzen. Wie gesagt, es geht einfach um Gemütlichkeit.
Ich fange schon mal an mit der Gemütlichkeit. Und zwar ist das flüssiges Ethanol, das sieht man ja hier. Es gibt es einmal in Bioform und nochmal in Bioform mit der grünen Aufschrift, die grüne Energie. Naja, was ist zu beachten? Also, ihr braucht eine stabile Wand, sage ich mal lieber. Ihr braucht eine feste Wand, eine Wand, die nach Möglichkeit nicht anfangen kann zu brennen. Weil wir arbeiten hier mit was Flüssigem. Und wenn sich das verteilt, verteilt sich das in den ganzen Raum, wenn irgendwas schief geht. Nicht zu viel davon auffüllen, also immer eine gewisse Menge, dass man auch gut und schnell noch reagieren kann. Ich bringe es ja nun an die Wand an. Das heißt, ich verschraube es 4-mal, dass auch der Halt gegeben ist und das Teil sicher sitzt. Zu beachten ist natürlich auch, lasst dieses Feuer, weil es ist ja wie ein offenes Feuer, auch wenn es in diesem Kasten ist, niemals aus den Augen. Bleibt immer dabei. Stellt euch am besten sogar einen kleinen Feuerlöscher zur Sicherheit einfach in diesen Raum auf, so dass er schnell griffbereit ist. Nur zur Sicherheit. Es sind, wie gesagt, wir spielen hier mit offenem Feuer. Und jetzt heißt es natürlich, ich möchte das an die Wand andübeln. Wie mache ich das, wenn ich allein bin? Und wie oder welche Höhe suche ich mir dazu aus? Und das Ding ist schwer, das ist nicht gerade leicht. Das ist alles Blech ringsrum. Nun seht ihr, wie hoch der Schrank ist. Jetzt würde ich ganz gerne eventuell sogar mit dem Schrank abschließen. Das heißt, hier ist mein Zollstock, ich würde ganz gerne hier rüber gehen. Also hier so, dass der Kamin hier oben mit abschließt. Ich würde sagen, wir halten ihn probehalber mal an. Wie man sehen kann, sind hier hinten ja sowas wie Filzfüße, die einen gewissen Abstand zur Wand halten. Also dass auch da noch ein bisschen Luft zwischen ist und er nicht direkt an die Wand rangepresst wird. Und hier sieht man auch die Verschraubung, einmal dort und einmal dort. Also 2 Verschraubungen plus unten sind auch nochmal 2. Das heißt, ausmessen, Löcher bohren, einhängen. Das ist ja ein Raster, das sieht man ja. Zack, und dann sollte er sitzen, wenn man ihn runterlässt. Probehalber anhalten, das war die Ansage. Machen wir jetzt mal. Und zwar gehe ich jetzt hier zwischen. Und ich würde sagen, das wäre eine gute Höhe, wenn ich mit dem Schrank hier abschließen würde. Ja, ich muss natürlich darauf achten, ich darf nicht zu nah an den Schrank kommen, um ja, das Ganze ein bisschen zu schützen. Nicht, dass ich hier ein Feuer entfache. Das soll nicht passieren. Ich mache es mir jetzt mal ganz einfach. Ich messe jetzt nochmal die Höhe von dem Schrank. Und zwar wirklich von dieser Kante, nicht von diesen Teilen, sondern von dieser Kante. Und messe hier einfach mal hoch. Da komme ich auf 1,81 Meter. 1,81 Meter. Der Kamin ist 61 cm hoch, aber auch mal breit. Das heißt 61 cm abziehen von 1,81 Meter. Was übrig bleibt, ist natürlich 1,20 Meter, ne? Abgerechnet von 1,81 Meter. Wir gehen auf 1,20 Meter, das ist die letztendliche Höhe, weil dieser Kasten hat 61 cm. Wie mache ich das am besten, wenn ich alleine bin? Das Ding ist schwer, ich muss es ausloten
und ich muss es zugleich anzeichnen können. Deshalb nehme ich mir einfach etwas Holz. Ja, die Deckenhöhe ist hoch genug und setze hier eine Schraube wie hier eine Schraube ein, bringe es auf die Höhe von 1,20 Meter und setze mir einfach ein Querbrett. Warum dieses Querbrett? Ich setze das Ganze hier hin und kann jetzt meinen Kasten oben drauf setzen und kann das Ganze ausloten und zur Not noch verschieben. Und ja, die Höhe habe ich ja, die ich brauche. Ne? Das sind ja wie gesagt 1,20 Meter Höhe. Wir kommen auf unsere 1,81 Meter. Dazu kann man sagen, das sind meine extra Hände. Meine extra Hände, dass ich hier weder was halten brauche, weder noch. Das Einzige, was ich jetzt brauche, ist eine Wasserwaage und natürlich ein Bleistift. Bleistift und mein neues Wasserwagenset. Ja, da sind, ich nehme mal den Bleistift, mache einen Schnitt und wir nehmen die Wasserwaage, die ich dazu gerne nutzen würde. Nämlich diese, ja, mal gucken, ja, das ist jene oder nehme ich diese, ich glaube, die ist schon etwas besser, die hat nämlich auch eine schöne Breite. Oder nehme ich diese, ja, nee, ich glaube nicht, die ist ein bisschen sehr lang. Okay, also ich denke mal, ich gucke mal, ja, wir nehmen die mittlere. Das ganze Set hat 10 € plus Porto gekostet. Aber eine Wasserwaage kann man immer gebrauchen. Ich nehme meinen Kasten, richte mein Hölzchen erstmal ein bisschen aus und setze somit meinen Kasten hier auf. So. Aha, und festhalten, nicht vergessen. Das sieht doch schon mal recht gut aus. Jetzt heißt es noch ein bisschen austarieren. Ihr habt gesehen, der wollte nach vorne. Aber da gibt es einen ganz leichten Trick. Ich ziehe einfach mein Holz ein bisschen nach vorne und schon kann so schnell nichts mehr passieren. Gut, ich kann ja mal die Waage hier oben draufhalten. Ja, okay. Wir könnten theoretisch einen Zentimeter höher. Das ist, glaube ich, aber trotzdem so ganz in Ordnung. Es sei denn, ich lege noch was drunter und wir kommen noch ein kleines Stück höher. Oder ich zeichne ganz oben an, bohre da. Ich überlege mir gerade mal was. Ich habe hier eine ganz gute Höhe. Ich habe eben noch mal geguckt und das ist so minimal. Das lasse ich so. Das heißt, jetzt suche ich mir natürlich die beste Stelle, um meine Anzeichnung machen zu können. Und ich denke mal, so liege ich ganz gut. Ich bin nicht so nah am Schrank und habe hier noch eine Lücke. Wir können ja zuletzt noch mal messen, wie breit sind die Abstände zum Schrank und zur Außenwand. Ja, ich würde sagen, austariert ist es. Ah ne, das ist ein Bleistift, Entschuldigung. Ich zeichne an. Und zwar, ich zeichne die oberste Kante gerade an. Einmal. Ja, gar nicht so einfach hier. 2. Okay, meine Mine ist etwas abgebrochen. Also nochmal das gleiche Spiel.
hier anzeichnen und unten genauso anzeichnen. Ich hoffe, ich sehe es. Ja, das sieht recht gut aus. Ja, alles passig. Gut, das heißt Wasserwaage runter, Kasten festhalten und das Hölzchen. Und zur Seite damit. Und man sieht 1, 2, 3, 4 Punkte. Na, wer sagt's denn? Selbst eine abgebrochene Mine kann mich nicht aufhalten. 1, 2 und 1, 2. Alles in denselben Abständen oder in der gleichen Höhe und alles ausgelotet. Das heißt, was brauchen wir als nächstes? Ich überlege mal. Ihr seid ganz schöne Strolche, muss ich wirklich so sagen. Ihr lasst mich hier einfach im Dunkeln stehen. Aber letztendlich bin ich drauf gekommen, was wir brauchen. Genau, die Bohrmaschine. 4 Löcher bohren. Genau, ihr kennt das Spielchen. 5er Bohrer. Wir gehen auf einen 6er zuletzt. Das heißt, ich bohre jetzt mit einem 5er vor. Erstmal ohne Schlag ein Stück und dann setze ich den Schlag ein. Mal gucken. Ja, jetzt müssten wir ohne Schlag sein. Ansetzen. Jetzt darf der Schlag rein. Und bohren. Loch Nummer 1. Ich habe keinen Staubsauger dran. Das mache ich dann anschließend. Gut, Loch Nummer 1. Loch Nummer 2 würde ich mal sagen. Aber erstmal wieder ohne Schlag. Jetzt darf der Schlag dazukommen. Haben wir auch. Nächste Loch. Warum gehe ich mit dem Bohrer rein und raus? Der Bohrer nicht lang genug ist. Deshalb hier endet dieser Bohrer, genau hier endet dieser Bohrer und dass er sich nicht festfrisst. Hin und her, so ziehe ich mein Bohrmittel oder das, was ich jetzt hier ausbohre sozusagen, immer wieder raus, dass ich auch tiefer reinkomme. Man hört, wenn er sich festsetzen will, so rausziehen, neu ansetzen, dann habt ihr diesen Staub auch aus diesem Loch hauptsächlich schon wieder raus. 6er Bohrer. Jetzt kann ich den Schlag gleich drin lassen. Ja, das geht recht schnell jetzt. Man hört, er war kurz vor dem Vorsetzen, oder Festsetzen, sagen wir mal so. Ich drehe mich mal. Jawohl. Und zwar zeige ich euch mal, was ich jetzt damit meine. Anschließend wird natürlich Staub gesaugt. So lang ist der Bohrer.
Das hier ist der Rest, der übrig bleibt. Ein Stück ist im Bohrfutter und wenn ich jetzt aber so tief reingehe, seht ihr, er kann gar nicht mehr weiter nehmen bis hier. Und wenn ich jetzt dieses Stück noch dazu haben möchte, muss ich rein rausgehen, so dass ich mein Zeug da drin, was ich sozusagen bohre, löse, der Staub, Bohrstaub besser ausgedrückt, kann ich so mit rausziehen und komme auch ein Stückchen tiefer damit dann. Daher, wie gesagt, man hört ja auch, wenn er sich festsetzen will, ne, dass er dann stecken bleiben will. Schnell rausziehen und weiter geht's. Stimmt, ich brauche ja einen Staubsauger und Dübel. Wer hätte das gedacht? Aber ich wusste das, glaube ich. Gut, jetzt mache ich meine Löcher hier ein bisschen schick, dass das hier nicht noch weiter ausfranst. So, wenn ich jetzt die Dübel hier reintreibe, zieht sich das gleich mit rein. Ich nutze dafür solche Dübel. Die sind recht gut und ja, die halten einiges. Gut, Dübel ansetzen und eintreiben. Bis jetzt bin ich mit diesen Dübeln ganz gut gefahren und haben auch die wenigsten Schwierigkeiten gemacht. Deshalb nutze ich ganz gerne diese Dübel. Man hört, sie ziehen sich fest in die Wand rein. Jetzt heißt es schon mal 2 Verschraubungen oder 2 Schrauben einsetzen. Ich setze als erstes die oberen beiden ein. Ich arbeite mit solchen Schrauben 2-mal an der Zahl und unten sichere ich es nochmal extra. Das heißt, das Ding soll mir niemals entgegenkommen. Schrauben rein. Nie eine Schraube in 1 durch volles Pfund reinjagen. Ich bin hier auf Stufe 1 und lasse das Ganze auch erstmal immer ein bisschen abkühlen, weil sobald man die Schraube in Bewegung setzt, wird der Dübel warm, ja sogar bis heiß. Und deshalb immer vorsichtig einsetzen und mit Gefühl. Man merkt, die Schraube, die greift richtig, weil es ein Kreuzschlitz ist, muss man natürlich aufpassen, dass man diese Schrauben nicht überdreht. Ersten beiden Schrauben sitzen, das heißt, ich bin bereit zum Einhängen. Jetzt heißt es, Schraubenloch erstmal suchen und Nummer 1 und Nummer 2 gucken. Hängt der Kasten jetzt auch gerade? Oh, lieber nochmal die Wasserwaage drauflegen. Was soll ich sagen? Ja, voll in der Toleranz. Das ist wirklich ja, vielleicht 2 mm. Jetzt heißt es natürlich unten da, wie auch da, die Schrauben auch noch einsetzen. Ja, das ist jetzt das nächste, was kommt, ne? Zum Befestigen, weil man ja hier so in die Ecke rein muss. Zum Befestigen nehme ich meinen Stabschraubendreher, den man natürlich auch wandeln kann. Aber ich brauche es so, dass ich besser dran komme. Und zwar habe ich hier auch noch einen Winkel drauf,
so dass ich die Schrauben gut in einen Winkel erwischen kann und dann einfach drehen. Ja gut, nicht das Ding, aber Vorder- oder den vorderen Bit. Was soll ich sagen? Fest und ja, das heißt, wir könnten diesen Kamin starten. Um diesen Kamin zu starten, immer vorsichtig. Hier ist ja ein Behälter drin, der dieses Zeug, ja, oder wo man es reingießen kann, sage ich mal lieber so. Vorsicht, dass ihr nichts rechts oder links verschüttet. Also, das heißt, Deckel öffnen, vorsichtig reingießen, Feuerzeug dran halten, am besten ein Stabfeuerzeug, ein bisschen kurz dran halten und schon habt ihr einen schönen Kamin mit einem leichten Feuer. Anmachen werden wir diesen Kamin, ja, wenn es jetzt ein bisschen gemütlich ist. Das heißt, wenn ich alles aufgeräumt habe, dann starten wir auch nochmal diesen Kamin, dass ihr sehen könnt, wie schön das aussieht. Kommen wir zu dem Moment, wo wir unseren Kamin jetzt mal befüllen. Nicht zu viel, also nicht randvoll diese Schale, sondern wirklich nur erstmal einen geringfügigen Teil. Das heißt, ich gieße jetzt hier was ins Gefäß rein, warte einen kleinen Augenblick und zünde es dann. Und nicht erschrecken, falls es mal ein bisschen pufft, wie jetzt zum Beispiel. Selbst ich erschrecke mich da, weil es gehen ja Gase nach oben und umso länger man natürlich wartet, umso mehr Gase gehen nach oben. Man muss einfach schnell handeln, sage ich mal. Nun haben wir schon mal unsere kleine Flamme und ich mache mal das Licht aus. Ja, das machen wir jetzt. Anschalter. Und, na, wie gesagt, es ist noch nicht allzu viel drin, dass man ja, das Feuer nie alleine lässt nach Möglichkeit. So wie es jetzt ist, ja, man kann mal eine rauchen gehen oder einen Kaffee trinken gehen. Das funktioniert. Nun hole ich euch mal ein bisschen näher. Umso wärmer das Ganze wird, umso mehr Farbe bekommt es dann auch mit der Zeit. Das ist schon eine angemessene Höhe und ja, sieht, glaube ich, ganz schick aus. Wenn das Bild jetzt ein bisschen krisselig ist, weil es nicht sehr hell hier drin ist. Gut, also das funktioniert und das werde ich auch öfters mal anmachen, wenn ich hier drin sitze. Weil ein paar Grad bringt das hier auch rein. 2 vielleicht bis 3 Grad, wenn man es länger laufen lässt. Ich merke auf jeden Fall, es kommt hier eine gute Wärme an. Ich fühle hier mal, ja, aber das ist eine Wärme. Man sieht, ich kann hier noch meine Hand drauf halten. Wenn man es nicht übertreibt, dass die Flamme riesig ist. So wie jetzt ist es okay, wie gesagt, so dass man hier oben auch noch drüber fassen kann. Und dass die Wärme nicht so extrem nach oben steigt. Sollte man darauf achten. Und was ich dazu noch sagen möchte, lüftet zwischendurch. Das heißt, reißt zwischendurch das Fenster auf, weil ein gewisser Geruch ist ja doch dann da. Gerade von diesen hier bleibt es nicht aus, dass ein gewisser Geruch auch da ist. Und deshalb immer mal zwischendurch lüften. Also ich merke, hier wird es richtig schön warm. Deshalb Abstand zu anderen Gegenständen. Hier ist gar nichts, alles okay. Die Wand, alles okay. Ja gut, eigentlich wollte ich das mit euch nochmal messen, aber ich glaube, das ist eindeutig. Ihr seht es ja direkt. Ja, jetzt heißt es
wohlfühlen. Ich bin jetzt mal ganz ruhig und hört euch mal das Geräusch an. Mal schauen, ob wir das auffangen können. Ja, umso wärmer es wird, umso höher wird die Flamme. Deshalb immer gut darauf achten, dass alles dicht ist und wie gesagt, keine Spiele mit diesem Teil machen. Die Wanne ist ja nun so lang, so hoch und so tief. Ich fülle maximal so viel ein, dass, wie gesagt, dass es zwischendurch lieber nochmal neu gestartet wird, als wenn es jetzt stundenlang brennen würde. Es brennt natürlich so schon die ganze Zeit, ne? Nur mit diesem bisschen Inhalt dauert das eine Weile, bis es leer ist. Deshalb immer vorsichtig, füllt nicht zu viel ein, dann startet das Ding lieber noch einmal, ein drittes und viertes und fünftes Mal, wenn es sein muss. Aber wie gesagt, haltet den Blick immer da drauf, zumindest zwischendurch. Jetzt kommt natürlich noch was, sollte es doch für euch ein bisschen unsicher sein, wo ihr sagt, oh, das wird gerade doch ganz schön heiß hier, oder ihr wollt aus diesem Raum gehen und wollt es nicht weiterbrennen lassen. Dafür gibt es dieses Teil. Damit könnt ihr euer Feuerchen, sage ich mal, löschen. Einfach auflegen, die Luft wegnehmen und schon ist es aus. Und das Ganze kann sich ringsherum wieder abkühlen. Also hier ist nochmal ein Teil, was extra dafür da ist, dass man es ausmachen kann. Gut, ich lege es mal drauf. Das ist meine Sicherheit und sicher, es verdunstet jetzt da drin nach und nach, aber man soll ja auch nicht so viel davon reinfüllen. Also von daher haben wir das auf jeden Fall schon mal fertig. Na, wenn das mal nicht gemütlich ist, was gibt es noch zu sagen? Denkt vielleicht noch an einen Feuerlöscher, den ihr irgendwo in Position bringt, wenn ihr sowas anmachen solltet. Gut, oh, mein Telefon geht, das heißt, das ist auch schon das Ende von diesem Video. Kaminzeit, würde ich mal sagen. Viel Spaß, oder ich hoffe vielmehr, dass es euch Spaß gemacht hat und ich euch das ein oder andere an Anweisungen oder vielleicht auch als Anreiz gegeben habe. Von daher, wir sehen uns. Macht's gut. Tschüss.